Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß Gott zurück zu Fallout 4. Wir sind zurück in der Burg und werden uns in den kommenden Stunden damit befassen, für die Railroad noch ein paar Sachen zu erledigen. Und zwar, ich weiß jetzt mittlerweile, worauf ich schauen muss. Und zwar, es gibt Missionen, irgendwas mit DIA, DIA, ja, was weiß ich, leck mich doch am Buckel mit dem Scheiß. Da müssen wir von DIA, müssen wir genau drei Stück machen. Und dann kriegen wir das, was ich will. Wir werden uns jetzt aber trotzdem schnell mal kurz herrichten, weil das, was ich vorhab, könnte auch in die Hose gehen. Warte mal kurz, wo ist denn der Scheiß? Irgendwo ist ein... Wieso hab ich en Erlöser eingesteckt? Kannst du mir das verraten? Weißt, wir sind ja noch nicht einmal im Institut gewesen, aber ich gaukel da und gammel da umetum, weißt? Alles für eine Schlagzeile mache. Ja, wenn du alles für Schlagzeilen tust, Hosen obi, her damit. Unser Charakter, der will auch in die Schlagzeilen. So. Aber... Weißt was? Wir lassen die dabei da. Haben wir sonst noch irgendwas, mit was wir unseren Charakter ausdingens können? Nö. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Nö, nö, nö. Wir müssen jetzt nämlich mit H ist dämlich, in Richtung Kinder des Atoms, wenn ich mich recht entsinne. Und zwar unser erstes Ziel. Wir gehen von da weg, da zu diesem komischen Leuchtturm. Nein, du sollst schon dort hinreisen. Genau. Ja. Wie gesagt, unser Charakter ist wieder ein bissel stur heute. Dem müssen wir ein bissel ein paar Manieren beibringen. Also der übers Knie legen, Popo klatschen und fertig. Und der Rest, ja. Weißt, mich kotzt's erst selber an, dass ich vergessen hab, wie ich das ballistische Gewebe krieg. Jetzt haben wir müssen erst über YouTube schlau machen, BZW übers Internet, genau. Ist das dort? Ah, schau. Weißt du was? Das sind ein paar Erfahrungspunkte. Was ist da unten? Ich denke, das ist nicht. Wow, wow. Hörst du das? Nö, Kate, ich fühle es. Ich hasse es, verarscht zu werden. Ich fühle es im tiefsten Inneren. Dankeschön. So, du Knastteufel, Schürcher. Jetzt fangt's an ans absurd werden. Naja, das liebe ich ja. Werd mir mit dir den Dreck von meinen Stiefeln wischen. Okay. Ah, ob der ein bissel böse ist? Au. Zeit des Sterbens. Ah! Da schreit er gleich. Oh, das hat sicher wehgetan. Cool, jetzt fangt das Absurdwerden an. Jetzt gefällt mir das Spiel schon. So. Lederkombi Plus, hä? Hat die vielleicht a Binden auch noch dran oder was? Na gut. So. Was haben wir da? Hey, na klar. Komm, Kate, bitte. Sobald sie weg ist, holen wir uns die Ada für a geraume Zeit. Das weiß ich jetzt schon. Die Ada sagt nix. Die nimmt alles so hin, wie's ist. Und das ist so, wie's ist, gell? Ah, behalt aber dein Hemd an. Nicht? Gestern Nacht wolltest du die zwei Berge auf einer Insel noch. Naja. Aus, Alter, das ist aber jetzt schön umsprochen. Bist du Moped? Es ist eine Kunstform. Was? Seit wann sind Pornos eine Kunstform? Naja. Oh. Lad noch ein bissel schneller. Scheiße! Ich habe einen Fehler gemacht. Komm nicht wieder. Bitte, komm nicht wieder. Ich glaube, ich habe einen Fehler. Eben noch da, jetzt wieder weg? Wer kann sich denn so schnell bewegen? Naja. Sollte ich noch mal laden? Warte, hörst du das? Dein Arsch gehört mir! Ja. Scheiße. Ich bin ein Vollidiot, ehrlich, dir sag ich's. Das ist der Nachteil bei der Waffen mit Branddings halt, ne? Scheiße. Mit Brandschaden. Da krieg ich einen Schaden. Ja, dann müssen wir da dabei da weg tun. Dann dürfen wir jetzt nix nehmen mit Brand. Ha, ha, ha. Automatisch Brand. Toll. Was ist das, wir nehmen das mit? Ha, ha, ha. Glück. Mein Glück hat schon vor 30 Jahren aufgehört. Na, wir lassen das so. So, Kate, du alte Rumpelfurchen, du. Aber diesmal gehen wir gleich zum Dingenskirchen, ne? Na, wie heißt's? Zum Leuchtturm. Den rammen wir schnell aus. Und dann zur Wetterfahne, oder wie das dort auch immer heißen mag. Weil du kannst mir jetzt am Buckel kratzen. Jetzt hat die wieder kein... Gott, zerflixt du. Wann ma genug Bolzen hätten, würd ich e Zeit lang nur mit der umetum laufen. Erstens einmal macht sie irrsinnig geil Schaden. Und gut. Bei diesem Spiel hier benötigst du auch einen kleinen zerebralen Schaden, also sonst würdest du es ja auch nicht spielen. Kate, ich tät einmal die Schnauzen halten, genau, du, Dude, und einfach einmal mitkommen. Du kleine Pfeife. Ja, was anderes zu machen. Q. 1. Q 3. Q 4. Haha! Rust Devils und Kinder des Atoms, greifen sie sich gegenseitig an? Naja, probieren will ich's net. Weil die Mission oder die Kinder des Atoms hier sind so schon durchgeknallt. Wow, wow. Hörst du das? Kate, ich spüre es sogar in den tiefsten Innern meiner Lenden. Du kannst dich nicht verstecken. Dein Arsch gehört mir! Jetzt heißt es sterben! Wir haben als RadAway auch gleich, warte mal, Hilfsmittel. Köterkeule. Machen wir jetzt das mal anders. Q. Energie widerstehen. Ribeye Steak, Salisbury. Ja. Die hab ich jetzt auf der Q. Auf der 3. Okay. Ah, ich wollt die RadAway wollt ich noch auf den Dings legen. Warte mal. Inventar, Hilfsmittel. Shit. Scheiße! Wow. Ich glaub, ist der rot aufleicht. Ich hätt mir so eine Power-Rüstung anziehen. Irgendwas verfolgt uns. Ja klar, bei Wahrnehmung -2. Ah, jetzt hab ich einen Aufseher. Gusch. Kate, red bitte weniger Blödsinn. Jedes Ohr soll taub werden vom Donner seiner Stimme. Was hat er jetzt gesagt? Jedes Ohr soll taub werden? Naja. Langsam werd ich sauer. Die Gamma-Kanone gibt geil Loot. BZW. Atom wird die Gottlosen verbrennen. Ja, ja. Danke. Da leucht's ja nimmer auf. Du Dreckige. Was war denn das jetzt? Wie fühlt sich das an, von einem Mädchen in den Arsch getreten zu werden? Kate, du kannst sie auch von hinten nehmen, ist mir das wurscht. Oder ist das einfach zu leicht? Ich weiß es net. Kann nur daran liegen, dass ich zu blöd bin heut dafür. Atom sieht alle Ketzer. Du kannst dich nicht verstecken. Zum Teufel, nein! Du gehst nirgendwo hin. Wo is der jetzt, die Watzen? Mal Zeit zur Entspannung, wir müssen ein Schloss öffnen. Ja. Geschafft. Großer Atom, ich übergebe dir diese wankenden Knochen. Ich übergebe dir diesen schwachen Körper. Macht langsam richtig Spaß. Ja. Wo bist denn du? Also, das war ja leicht. Wir wurden gerufen, um deinem Leid ein Ende zu bereiten. Wow. Ich kann den ganzen Tag warten, bis du dich zeigst. Das war jetzt der direkte Schlag. Hab dich, du Bastard! Dirndl, da wird das nix, das kann ich dir jetzt schon versprechen. Ich hab sie noch nie so todessüchtig gesehen. Doch, ich schon öfters. Wir haben sie verloren. Aber wo is eine? Da. Sucht, findet sie. Sehr gut. Da is noch einer. Jedes Ohr soll Warte. gehört werden. Ja, bei Wahrnehmung minus 3000. Schützt mich! Riss im Getriebe! Na, Kate, das war schon der getriebliche Totalschaden. Aber da is noch einer. Kurzen Augenblick. Wir müssen schauen, dass wir dringendst Medikits kriegen. Ah, RadAway, mein ich. Munition, Kronkorken. Was du auch findest, wir teilen. Nö. Schon gar net. Werden wir verfolgt? Du brauchst nur da oben schauen, du Trampe, du. Du dumme Klöte, du. Da muss irgendwo was sein. Kommt und seht die Macht von Atom! Da drüben! Auf sie! Ah. Du weißt, wie man ein Mädchen verwöhnt. Ja, aber nur samstags im Vollrausch. Wow. Build Defense. Haben wir da schon irgendwas? Und ja, ich bin auch froh, wenn ich die Railroad jetzt mal dann irgendwann einmal für e Zeitl anschließen kann. Weil das is ja so ein, weiß ich net, so ein Haufen, weiß ich net, Nasenrotz. Keine Ahnung. Der Deacon, der die ganze Zeit nur mehr dumm liegt wie ein Bastard, das is so ein Cremiger, was is so, ein Bastard wollt ich jetzt net sagen. Was nennen wir den? Der liegt immer dumm wie Ablaufdatum bei Lebensmittelverpackungen. So. Okay, ich glaub, das reicht fürs Erste, oder? Und sie, die Desdemona, geht mir sowieso aa am Zwiebel. Also von dem her is das schon wurscht. Die hat ja so a komische Art und Weise, Dinge zu betrachten. So, da. Build Defense. Wo hammer denn a Defense? Report back to Pam. Sehr gut. Und das is ja dieser komische Schützenintervall. Hast du einen Geigerzähler, Kumpel? Meiner ist in der Werkstatt. Du bist die Neue im Hauptquartier, stimmt's? Danke, dass du den Ort hier eingerichtet hast. Wäre schön gewesen, wenn es ein Feldbett oder so gäbe. Aber immerhin ist es hier sicher. Ist es doch, oder? Du solltest hier draußen keine Probleme haben. Ja, das hier ist definitiv besser als das letzte Loch, in dem ich war. Das war nämlich tatsächlich nur ein Loch im Boden. Es kommt ein Paket rein. Du weißt schon, ein Paket. Ich habe ihren Fluchtweg geplant. Ein Neuer, ein Tourist wird uns helfen. Aber der Typ hat derzeit große Probleme. Wenn wir ihm bei denen helfen, hat unser Paket eine kuschelige Hütte, in der es sich verstecken kann. Wenn wir damit einem Synth helfen, bin ich dabei. Ich wusste, dass ich auf dich zählen kann. Ich würde dir auch gerne sagen, womit du es zu tun hast, aber ich weiß es auch nicht. Ich markiere es dir auf der Karte. Geh dorthin und tu, was Agenten halt so tun. Dann ist alles gut für K8. Ich sorge dafür, dass ihr aus dem Commonwealth rauskommt. Oh Gott. Nuka Galaxy. Ja, das werden wir später angehen. Das machen wir später. Das machen wir, wenn wir in Hausmeister. Das schalten wir an und das machen wir jetzt. Kaputte Einschienenbahn. Das ist da. Galleria de Pigmano, Amano und Amano, ne? Ja, genau. Ei. Spektakulero Amano. Jetzt gehen wir's an. Ich weiß ja gar nicht, wie man da aufkommt auf den Scheiß. Ich weiß von drei DIA-Verstecken, die wir machen müssen. Aber mehr weiß ich auch nicht. Und irgendwo werden wir uns jetzt einen Siedler suchen, dass wir dort zum Leuchtturm a Versorgungsroute haben. Dass wir dort alles schön herrichten können. Toll. In der Galerie Pickman waren wir grad vor etwa 3 Jahren. Ja, wir spielen das ja schon viel zu lang. Shit. Das hat sicher wehgetan. Ja, mir auch, weil du mir nicht geholfen hast. Na gut. Kate, du gehst mir auf den Sack, zack, brack. Kate, du gehst mir auf den Sack, zack, brack. Was ist da? Mean Pastries, da waren wir schon. Da kriegst du so Meinungspastillen, das ist halt auch immer so a Sache. Ja, aber wie komm ich da auf? Bitte treten Sie vor. Fehlalarm. Kampfbereitschaft einstellen. Ich glaub. I believe, dort über dieses Baugerüst. Da kann nix mehr sein. Habt ihr das gehört? Ich schwöre, da war was. Was? Dachtest wohl, du könntest dich verstecken? Wow, wow. Hörst du das? Mädchen. Mir reißt gleich der Blinddarm. So, jetzt speichern wir da mal. Jetzt speichern wir da mal ganz gemütlich. Was? Das nennt man Angst. Irgendwas verfolgt uns. Es ist nur Ryder. Warte, hörst du das? Du verlierst! Ich werde mir mit dir den Dreck von meinen Stiefeln wischen. Da ist er, schau. Das sollten wir öfter mal machen. Ja, aber den will ich jetzt net. Ich will weiterkommen. Ich will weiterkommen. Weiter, weiter, weiter. Das muss weitergehen. Das muss schneller gehen. Genau, wir haben keine Zeit. Wir haben keine Zeit. Zeit ist so rar gesät. Überall, wo du hinschaust. Warte mal. Ja, der Sprung geht sich aus. So, Kate, du Rabimmel, Rabammel, Rabum. Wie komme ich zu dieser kaputten Einschienenbahn? Sag a, dass ma jetzt a Power-Rüstung holen muss für den Quagel. Aber warte mal, schau da, das hätt ich fast übersehen. Na, was glaubst du, wenn das ein anderer gehabt hätt? Bist du Moped? Das hätt ja nur Nachteile gebracht. Ups. Toll. Wozu die Mühe? Ist doch Müll. Ich würd's wegwerfen. Kate, du würdest sogar dei, wenn du eine hättest, du würdest sogar deine eigene Mama wegschmeißen. Du musst das große Ganze sehen. Net ich bin befriedigt, nö. Es gibt nur zwei Menschen, die befriedigt sind. So ein komischer Preston Garvey. Da muss ich auf. Jetzt kann ma a bescheuerte Power-Rüstung holen. Dann machen ma das schnell. Ist wurscht. Wir haben se irgendwo. Irgendwo ist sicher eine. Aber wo, weiß ich nimmer. In der Red Rocket haben ma welche. In der Burg haben ma welche. Unten im Keller. Na, wir holen uns welche in der Burg. Ah, in der Red Rocket, genau. Das werden ma machen. Und wenn du fragst, wie lang die Ausgabe ist oder wird, das weiß ich noch nicht. Kommt immer drauf an, wie launisch dass ich bin heute. Warte mal, Red Rocket bitte. Na, jetzt haben wir's beinand. So, da. Kommt zum Spiel her, ich hab net so viel Zeit. Da gammeln ja so viel. Irgendwo sollten wir ein Jetpack raufpacken. Hast du ein Jetpack oben? Na, hast du ein Jetpack oben? Weißt du was, die gefällt mir. Dann hauen ma da schnell ein Jetpack auf. Jetzt muss er wieder aussteigen. Ich glaub, auf dem Torso müssen wir die aufkleben. Ohne Extras, Blutreiniger, Jetpack. Ja, ja, das schaut gut aus. So. Diese Mod der Rüstung schaut geil aus. Ich muss halt nochmal schauen, irgendwo hab ich a Mod installiert, beziehungsweise ich habe eine Mod installiert, die uns eine Skyrim-Rüstung bringt. Aber frag mich nicht, wo das zu finden ist. Ich weiß es nicht. Man gut, das ist ja nun auch schon einige Tage her, wo ich die installiert hab. Das war noch im 22er Jahr. Vielleicht war ich eh schon dort, aber hab's bis jetzt noch nie gesehen. Ich darf so gern endlich diese ballistische Faser haben, dieses ballistische Gewebe. Wenn das jetzt so lang dauern tät, dass du dazukommst, zu den Quakel. Warte mal, warte mal, müssen wir auch noch auf. Oh. Boah. Nähern Sie sich und geben Sie sich zu erkennen. Rechtschaffenen Bürgern wird kein Leid geschehen. Mei, ich liebe solche kleinen, verwinkelten Gasserler. Scanne nach Feinden. Ja, ich bin aber nicht dein Feind, ich bin ein Freind. Also eine Mischung aus Feind und Freund. Wenn du mir zu nahe kommst, mein Guter, dann bist du reif für den Schrottplatz. Fehlalarm. Kampfbereitschaft. Nicht identifizierter Eindringling entdeckt. Beginne Suche. Bereich sicher. Geh kacken! Versteck, das ist doch scheiße. Mal so machen. Alles sauber. Scheiße, was war das? Das Geräusch einer Power-Rüstung. Drum springst du gleich über die Brüstung. Irgendwie klingt inzwischen alles nach Schütten. Bist du? Ich mein, eins kannst du dann ja sagen. Bah. Ich mein, das Spiel hat einige sehr komische Designentscheidungen. Aber eins haben's lässig gemacht. Das ist das ganze Leveldesign an sich selber. Ja, Kleiner, ich hatte dich gewarnt. Jetzt bist du reif. Reif für den Schrottplatz. Oh. Oh. Ja, wegen denen kommt man doch gern auf, aha. Ach so, wir können ja nicht Eisenbahn fahren. Wir haben ja keine Ausbildung dafür. Mei, schau, was da drüben is. Ja. Ich reiß jetzt aber trotzdem hin. Hi, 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 hi. Irgendwas haut noch net hin. Ich glaub mittlerweile, dass es die vielen Mods sind. Weißt, je mehr das ich jetzt eingebaut hab oder aufgebaut hab in dem Spiel und umso mehr Mods, das ich drinnen hab, umso mehr macht mir das alles hin. Pam braucht dich in ihrem Raum. Ja, ja, mach mal. Du kannst gern weitergehen, es gibt nichts zu schauen. Gott, das kann ich den Idioten aufwecken. Mei, sind sie nicht? Nein, das ist aber nicht so falsch, oder? Normal muss es da durchgehen und einmal ist, ah, da ist er schon. Ey. Noch ein Mila aufgebauter Daten sendet. Ich kenne noch ein Gebäude, das ein Mila vertragen könnte. Alter, du kannst bis bald an meinem Arsch lecken. Wenn du was für unterwegs brauchst, der Laden hat geöffnet. Zeig mal, was du so hast. Alles klar. Alter, wie viel hat denn der noch? Ich würde dich glatt erschießen, Alter. Hast du was? Wie passt du denn überhaupt da rein? Ich bin einfach eingestiegen. Berechne: Anwesenheit des Instituts erhöht Entdeckungswahrscheinlichkeit auf allen Nordrouten um 52 %. 52 %? Das ist untragbar gefährlich. Whisper, was hältst du davon, wieder zurück ins Gefecht zu müssen? Ja, du! Was laufst denn davon, du dumme Kuh, du? Ich hasse dich! Das Gefecht und ich sind alte Freunde. Dann hast du dir den richtigen Beruf ausgesucht. Wir haben Schwierigkeiten mit Dr. Amari. Du hattest schon mit ihr zu tun. Aber vielleicht ist dir nicht klar, welche wichtige Rolle sie für uns spielt. Synths sollen in die Höhle der Erinnerungen gehen. Frau Doktor verpasst ihnen neue Erinnerungen, dann gehen sie wieder. Aber ihr letzter Patient steckt dort fest. Sein weiterer Weg wurde kompromittiert und wir suchen nach Alternativen. Sucht euch einfach einen anderen Weg. Es wird schwierig, einen Weg zu finden, der vor dem Institut und den anderen Gefahren sicher ist. Besonders, wenn der Startpunkt schon feststeht. Und bisher funktioniert keiner unserer Alternativwege aus Goodneighbor. Pam, was wäre, wenn wir einen Weg durch Lexington nehmen? Das Switchboard ist ein Nexus der Institutsaktivitäten. Die Entdeckungswahrscheinlichkeit steigt exponentiell zur Nähe zum Nexus. Im Klartext, Pam. Sie sagt, dass wir auf keinen Fall Einsätze im Umfeld des Switchboard durchführen dürfen. Wir müssen die Gen One auf dem ursprünglichen Weg beseitigen. Was gibt's für ein Problem? Sag, was ich tun soll. Sag mir einfach, was ich machen soll. Ich sehe hier keinen Ausweg mehr. Wir machen es auf deine Art, Carrington. Geh zu Dr. Amari und sag ihr, dass kein anderer Weg möglich ist und du den Weg für ein letztes Mal räumst. Hier steht eine Menge auf dem Spiel, also gib dir Mühe. Mühe, sagst du mir? Ich bin sehr beschäftigt. Sofern du keine ärztliche Hilfe benötigst, wende dich bitte an jemand anderen. Agent. Laut meinen Daten wurde Unterschlupf Mercer eingerichtet. Belohnung erteilt. Weitere Hilfe wird benötigt. Ich habe den Standort eines Geheimverstecks für verdeckte Operationen. Dort befindet sich Ausrüstung, die unsere Organisation benötigt. Die Railroad-Anführerin hat sie gebeten, das Geheimversteck vor Feinden in der Umgebung zu sichern. Ein Geheimversteck aus der Vorkriegszeit, was? Das wird interessant. Verbale Antwort konnte nicht verarbeitet werden. Das Geheimversteck ist verborgen, gemäß taktischer Gegenüberwachungsprotokolle. Mit diesem RFID-Gerät finden und entriegeln Sie das Versteck, sobald Sie in der Nähe sind. Klingt nach Hightech. Verstehe. Die Einschätzung des Agenten ist korrekt. Sie müssen das Versteck nur sichern. Die Ausrüstungen werden von Booten abtransportiert. Beende Mensch-Maschine-Interface. Du bist ja so ein Schaltkreis, so ein unnötiger. Oh Gott, da brauch ich grad die Bügelsäge. Wozu die Mühe? Ist doch Müll. Ich würd's wegwerfen. Kate, ich hau di aa gleich weg. Aber du gehörst dann schon zum Gefahrengut oder beziehungsweise zum Gefahrmüll. Zu Sondermüll. Was haben wir jetzt wo? Bevor der jetzt narrisch wird mit dieser Desdemona. Secure the DIA Cache, genau. Also wir gehen jetzt catchen, wresteln. Da waren wir ja schon. Na gut. Dann machen wir den ganzen Quargel noch einmal, weil's so lustig war. Und weil irgendwer gesagt hat, man soll das halt einmal tun. Aber ich glaube, wir sind unserem Ziel schon deutlich näher. Ja. Oh. Bewegung entdeckt. Seltsam. Sie müssen. Werden wir verfolgt? Sterben, Mensch. Na, Kate, mir werren net verfolgt. Schau, was da liegt. Alter, die Kate is noch intelligenter wie e Amalgamplomben beim Zahnarzt, ehrlich. Es is unsagbar. Wir spielen, kleiner Mensch. Schaden. Ich bin das Opfer von Gewalt. Wenn ich dich finde, wird es dir noch leid tun. Ja, Looten is wichtiger wie die Kate. Oh. Ein Scharmützler. Na komm her. Ich muss aufpassen. Ah, ich muss nämlich aufpassen. Wie du siehst, ich hab mit der Rüstung fast kein Gewicht, was ich tragen kann. Natürlich können wir kurz reden. Was? Hey! Brauchst du was? Entschuldigung. Hast du mir was zu sagen? Das war's. Von mir aus? Ah, leidet da schon unter Paranoia. Das einzig Positive jetzt an der ganzen Sache, wir können Level farmen. Das is das einzig Positive. Level über Level über Level über Level. Bis ma überlevelt san. Das is Selbstmörder, schau. Boden aufzuwischen. Ich schwöre, da war was. Und ich was fühlen. Au! Ja, Wauzel! War das etwa schon alles? Wow, anscheinend, wow. Kate, anscheinend. Hörst du das? Du feiges Stück Scheiße! Naja, in puncto Schimpfwörter verstehen wir uns. Für deinen Spaziergang! Scheiße! Ich komme gerade erst in Fahrt. Irgendwas war. Netter Versuch, Arschloch! Also in puncto Schimpfwörter und umetum schimpfen, pöbeln, san ma uns einig, ich und die Kate. Mehr hast du nicht drauf? Warum sollt er, Kate? Von Menschen vorüber sein. Jetzt Zeitalter von Supermutanten. Warte, hörst du das? Kate, ich habe es gerade gespürt. Oh, ein Supermutant, ein Subtemutant. Verdammt! Ist das ein Witz? Das muss ein Witz sein. Ja. Mir fallt leider kein Witz ein, Kate. Ansonsten hätt ich ihn dir auch net verraten. Platsch. Toll. Mein Kiefer nehmen wir mit. Den Kiefer nehmen wir mit, Baby. Kommt schon, ihr dreckigen Schweine. Kommt her. Oh, schau. Wo ist dieses DIA-Versteck? Hä? Wer klopft? Wow. Also gut, jetzt macht es richtig Spaß. Jetzt erst? Ich will doch nur dieses DIA-Versteck. War schön, mit dir den Boden aufzuwischen. Es muss da irgendwo sein. Schreien, schreien um ihr totes Leben. Werden wir verfolgt? Auf uns wird sogar geschossen, du Trampe, du. Du weißt, wie man ein Mädchen verwöhnt. Kate, ich geh jetzt aber net auf die sinnvolle Frage ein bei einem Supermutanten. Da ekelt's sogar mir e bissi. Wie ihr unaufhaltsam seid! Kennen mer schon alles, mei. Warum beschäftigst du dich damit? Willst du etwa ein Museum aufmachen? Na, jede einzelne Flaschen, die ich nemm, die kann ich als Brunz, so wie im Spital, das Brunzbecherle für die nehmen. Zuerst schlag ich die zusammen, dann liegst du im Bett und dann kannst du das als Brunz-Eimerchen benutzen. Weil du dann keine andere Möglichkeit mehr hast, aufs Klo zu gehen. Weißt was, Kate? Du tust mir jetzt einen Gefallen. Hey. Ja? Aufgepasst. Hoffentlich ist es das wert. Na. Da komme ich nicht hin. Du dummes Stück Scheiße! Früher oder später, du müssen rauskommen. Ich entschuldig mich heut aber net für meinen umgangssprachlichen. Aufgepasst! Mach ich, Boss. Du, kommen raus, kommen raus aus Versteck. Na, geht's? Sehr gut. Ich hasse die Power-Rüstungen. Die sind unbequem. Nichts gewesen. In manchen Situationen sind sie recht hilfreich, aber so ist es mir bei weitem lieber. Was? Wer da sein? Jemand da? Hä? Was ist das? Blöde Geräusche. Ich was hören. Mensch, wir spielen. Was? Schon Angst? Wieso? Wieso hat jetzt das Wetz net funktioniert? Ich sein Supermutant! Ich unaufhaltsam! So, da. Nehmen wir gleich alles mit, was man später gebrauchen könnte. Wo ist jetzt die Kate? Katelein, bist allein. Funktioniert net. Wieso funktioniert jetzt das Wetz net? I don't know. Hm? Explosiv. Conqueror. Mama mia, was für ens kann's das sei? Histories 2. Do is. Sehr gut. Nimm ma noch alles mit, das is alles wertvoll. Obwohl ma's eigentlich nimmer brauchen, weil ma eigentlich schon sämtliche Hütten damit voll haben. So, Kate. Aufgepasst! Sag was. Ja, ich brauch was von dir. Mein kleines Amselchen. So. Dann kriegst du ein bissel an Schrott von mir. Das geht doch alles viel zu langsam. Ah, jetzt kannst du nix mehr tragen. Du brauchst und ich kümmere mich darum. Du brauchst nur tragen, Mädchen. Mehr brauchst du nicht machen. So. Das wär's. Nicht schlecht. Ich sollte dir hier und da ein paar Hinweise geben. Ja. Ich führe meinen Hinweis immer mit mir mit. Lass uns. Gut. Jetzt haben wir den Quargel erledigt. Jetzt erledigen wir schnell den Quargel. Da will ich noch schnell rein. Religions. Nö. Aber warte mal, wir haben ja da diese komischen Wir haben ja da diese komischen Dinge, die wir da wegtun können, dass wir da weniger haben. Nutzt aber dann nix, wenn der Mensch hinter Maus und Tastatur dann so faul ist, dass er sich da nicht durchärgern will. Das ist das größte Problem. Okay, ja, Scorpions! Nö. Con. Winches, wow, drei. Distances. Ja. Ja, das war jetzt purer Zufall. Ups. So. Und sollte dieses Krankenhaus jemals Besucher bekommen, werden die leider einen schlimmen Tag erleben, denn ich habe alles mitgenommen. So, Kate, komm mit. Komm mit, mein kleiner Ausschlag. Ich schwöre, da war was. Da drüben! Auf sie! Toll. Jetzt funktioniert gar nix mehr. Koa Wetz, ich kann koa Inventar aufmachen. Toll. Ja. Die Favoriten gangen auf, ja. Toll. Kreizgrutze, ich kann net einmal laden. Oder speichern. Wo jetzt? Da funktioniert gar nix momentan. Wart einmal. Irgendwas haut grad absolut net hin. Das geht mir grad a bissel auf mein pickeliges Gesicht. Ich kann den Pip-Boy auch net öffnen. F6. Es geht gar nix. Wart einmal, wo hat er denn da jetzt gespeichert? Laden.